ist das. Die Uhr steht im Dienst 0359. 0359, Nullfehler. .00, also weitere Verbesserung des Peugeot-Pilots. Eine 5026 für den Florian Hagemeyer, eine 50 für Tobias. So, kannst du ganz weit hier oder was? Der Standort oder der Standort oder runter. Da heißt es Barcelona, Grupp. Lauf. Ergebnis aus der Gruppe B. Dreht sich hier in der Phase nach dem Start. Das ist ja deutlich. 56, 89. Länger.
Vorsicht! Superbereich bisher mit einer Laufzeit von 50, 56 in der ersten Hälfte. Absolut die Fahrzeit für 30 Minuten lang.